der Rambo. Allison Power in der Pulling City. Wo ist der Applaus für Money Pit 1? Die Money Pits gehen in Führung. Er schont ihn nicht. Er schont. Die Gäste aus Frankreich sind da. Erstmals hier in der Pulling City zu Gast, wie gesagt. Premiere in Schlechtenwegen. Willkommen aus Frankreich. 49. Die ganze Welt schaut uns heute an. Prinzess auf Traktorpulling, die erste Nummer. Der Prinzip. Mikas Pro-Pullräder, Jack Steinen und John Höben, 4000 Wettkampf-PS, der Eurocup-Sieger Rocket Science.
Boah, Wasser, Wasser, Wasser. Fehlzündung, Backfire vorne. Und er steht in Flammen. Er steht in Flammen, der W. Da scheint er endlich zu laufen. Und dann geht es nicht so richtig nach vorne. Dann gibt es das Backfire und der W brennt. Der Silberfuchs aus der Limited macht nochmal einen Pole hier in der Light Modified, nicht seine Klasse. Bilder immer mal vom Flying Hawk, die Dickmänner testen nochmal den Flying Hawk hier in der Pulling City. Gehaupte. Gestern habe ich schon mal darauf hingewiesen, auf der Gegenseite hier so. Der Rambo. Sie holen aber alles raus. Aus dem Diesel, aus dem V12 Transmash. Money Pizza liegt in Allison. Flamme 73, eigentlich ist hier ein kleiner Pol. Und jetzt verlinkt die Money Pit. Es sind Teile auf der Fahrbahn der Allison. Verlinkt so scheint. Und auch nochmal hier. Unterstützt die Money Pit, Leute, mit eurem Applaus. Eine ganz knappe Nummer für den Conti. Reicht es hier für eines Reichlichkeits 98, 53. Oh. Rocket Science. Rocket Science. Keine Zeile vom Sander und Gott, seine. Es gibt so ein bisschen seine Karte. Victor, Green Monster 5, Beta Edition. für Green Monster. Die Motoren sind abgestellt, Pulling City. Wo ist der Applaus für Green Monster?